Das Grid-Programm ist das erste modulare Bandschleifsystem vom Feind. Im Lieferumfang sind alle notwendigen Teile enthalten. Für den schnellen und einfachen Aufbau der Grid-Maschinen benötigen Sie lediglich Innensechskantschlüssel und Gabelschlüssel. Zuerst verschrauben Sie die Teile des Maschinenfußes und setzen den Maschinenfuß dann auf die umgedrehte Bandschleifmaschine. Führen Sie den mitgelieferten Bolzen durch die Halterung und ziehen Sie die Mutter an. Danach drehen Sie die Kipphebel in die Gewinde. Die Maschine richten Sie dann auf, am besten zu zweit. Verschrauben Sie den Funkenkasten mit der Schleifauflage. Montieren Sie diese mit einem Abstand von maximal 2 mm zum Schleifband. Und bitte vergessen Sie das Anbringen des Augenschutzschildes nicht. Positionieren Sie die Maschine an Ihrem endgültigen Standort und verschrauben Sie den Maschinenfuß fest am Boden. Nur so ist ein sicheres, präzises und problemloses Arbeiten möglich. Zur Erstinbetriebnahme schalten Sie die Maschine kurz ein und sofort wieder aus. Überprüfen Sie, ob die Drehrichtung identisch mit dem auf der Maschine angebrachten Pfeil ist. Falls die Drehrichtung des Schleifbands nicht stimmt, lassen Sie diese bitte nur durch eine Elektrofachkraft ändern. Die Feinjustierung des Bandlaufs erfolgt über die Bandeinstellschraube. Zum Wechseln des Schleifbandes drücken Sie den Bandspannarm ganz nach unten, öffnen den oberen Maschinendeckel, entfernen die Schleifauflage samt Spänekasten und öffnen den Seitendeckel. Entnehmen Sie das Schleifband und legen Sie das neue ein. Seitendeckel schließen, Schleifauflage montieren, Band spannen, fertig. Arbeiten Sie zu Ihrer eigenen Sicherheit immer mit Schutzbrille und Handschuhen und beachten Sie die geltenden Unfallverhütungsvorschriften. Zum Flächenschleifen öffnen und entnehmen Sie den oberen Maschinendeckel. Über die seitlichen Einstellschrauben heben Sie den Planschleiftisch an, bis das Schleifband leicht berührt wird und fixieren ihn. Nach Beendigung der Flächenschleifarbeit bringen Sie den Planschleiftisch in die Ausgangsstellung zurück.